Alles gut. Awe. Ja, man, die kimmt zum Starkbierfest, ha? Woher wissen Sie denn das jetzt? Ja, ich bin Hellseherin. Dann wissen Sie ja garantiert, wo wir hin müssen, oder? Freilich. Ins Bett. Nein, nein. Marktstraße 11. Da. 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 Was soll jetzt das sein? Ja, das müsst ihr über den Kopf tun. Neue Sicherheitsvorschrift. Ach so. Die Menschheit stirbt aus. Ganz sicher. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Grippaldi Landbrauerei Schönrath.